Helle Nacht von Paul Verlaine Weich küsst die Zweige der weiße Mond, Ein Flüstern wohnt im Laub, Als Neige, als Schweige sich der Hain zur Ruh, Geliebte du. Der Weiher ruht und die Weide schimmert, Ihr Schatten flimmert in seiner Flut, Und der Wind weint in den Bäumen. Wir träumen, träumen, Die Weiden leuchten Beruhigung, Die Niederung hebt bleich den feuchten Schleier hin zum Himmelssaum, Wohin, oh Traum?